Am Hinblick op Gemengewahlen den 9. Oktober 2011 ha ein Interview mam Bürgermeister vun Schengen. Gemeng Schengen fusionéiert jo 2012 mat der Gemenge Biermeringer Welle stehen. Beim Referendum hunn Bierger vu Schengen mat just 55% vun de Ja-Stimmen am schlechtsten aufgeschnitten. Wo lung dat Ärer Meinung no an wéi versicht der Lot Leiit awer vun der Fusion ze iwwerzegen? Ja, die mir besser leid, dat so gern ass dat sovi Leiit ha Probleme mat der Fusion hunn. Man konnte vielleicht so richtig Leiit klar machen. Natürlich fir Bier vu Schengen changiert sich am manchten an Fleisch viel gemengt sommer so Fusion ustrewen, ich sowieso net viel fir Eis changiert. Ich mengge trotzdem, dat man fertig bringen an nächster Zeit Leiit trotzdem dort zu verzechen, dat der gut auch fir Bier vu Schengen ass. Durch Fusion gëtt die neue Gemeng Schengen jo finanziell vum Staat unterstützt. Am Detail ginnet 2.500 € pro Abwohner bei. Was geschieht mit denen Suen? Richtig, also wir haben 2.500 € pro Abwohner. Mit diesem Geld dabei ist nach verschiedene Projekte zu realisieren, die man vielleicht anders nicht realisiert hätten. Aber wir wollten es nicht so viel festlegen. Wir wollten einfach gucken, wie die finanzielle Situation nächstes Jahr ist, von klären, all die Sachen gemacht sind, die sowieso ein bisschen gemacht sind. Und dann gucken wir, ob noch Geld übrig bleibt, für Sachen zu realisieren, das vielleicht ein bisschen mehr Luxus ist. Ich weiß nicht richtig, was man weiß schon, was ich will mich nicht festlegen, weil die neue Gemeinde soll trotzdem da, wenn der Decision auch holen, was wie schnell das realisiert wird. Welche Projekte sollen in nächster Zukunft an der Gemeinde Schengen realisiert gehen? Es sind ganz viele Projekte geplant, mit dem Staat zusammen, aber Wasserskipiste, den Biodiversum am Weiher, der Ausbau von Esplanade zu Schengen, zu verschiedenen Flottprojekten geplant. Natürlich werden noch alle Projekte, die sowieso realisiert sind, werden noch Flotte realisiert gehen. Was bietet Schengen an puncto Tourismus an? Ja, am Tourismus, an puncto Tourismus ist letztes Jahr ganz viel Leute gelaufen. Wir haben ein Feiergebiet ausgebaut. Wir haben ein ganz schönes Weibergebiet durch die Fusion geben wir die größte Weibergemeinde hier im Land. Wir sind ein Edengemeinde, Europe Destination of Excellence, das heißt, was Naturschutz so belangt, die geht ganz großartig geschrieben. Also da schon viel, was der Tourismus kennt, am Gebiet zu Schengen ein Touristenbüro, Schengen SBL, wo man da all Jahr so 20.000, 30.000 Leute empfängt. Letztes Jahr waren das 20, wir gehen jetzt schon für 30.000 Leute aus. Also wieso der Tourismus spielt immer mehr eine große Rolle in der Gemeinde. Ich gehe auch davon aus, mit der Fusion wird eine viel mehr große Rolle hier in der Spielen. Will die neue Gemeinde Schengen auch an den Wohnungssektor investieren, für eventuell neue Leute an die Gemeinde zu kreieren? Ich meine, die drei Gemeinden haben den PAG fertig oder angefragt. Ich bin einfach der Meinung, dass an allen Dörfern müssen junge Leute kommen. Ich meine, ein Dorf ist nicht schön, weil noch junge Leute wohnen. Ich meine, Architektur als etwas mehr. Ich meine, junge Familien als etwas und dafür werden wir alles machen, dass das einfach eine Entwicklung kennt, dass just auf einem Platz so die ganze Entwicklung sieht, und die anderen Dörfer soll stehen bleiben. Wir brauchen einfach junge Familien an unseren Dörfern. Wir werden uns dafür ersetzen, dass an den Dörfern auch, dass die auch in Zukunft leben sind. Weil dann sind es schöne Dörfer. Was gibt da speziell die jungen Leute an der Gemeinde Schengen geboten? Ich meine, die jungen Leute bieten mir schon relativ viel hier. Also ich habe schon ganz flott hier zu wohnen. Wir haben für junge Familien die letzte Zeit ganz viel geschaffen. Crèche, Freunde Jour, Jugendhaus. Wir haben ein ganz flott Jugendhaus bei Seinen, wo auch dann könnten jugendliche Gäste aus dem Ausland können evaluieren. Wir haben eine ganz flotte Weihe, ein ganz flott Naturschutzgebiet. Also das ist schon flott hier zu wohnen.